Musik Wir haben meistens Lust, wenn wir den Dienst haben. Was für eine Zeit wird das schon im letzten. Wir haben einen Kamm, wir haben einen Worte. Wir lassen jetzt langsam auf er mit seinem Ernst Hutten und Egeländer. Der Egeländer, kennst du den Egeländer? Das musst du ausführen. Das kennt ihr von mir auch. Da hat er von mir auch noch. Da hat er nicht zu mir noch. Leih so auch dran. Wie es sein Armaß. Zimmerlautschlag. Der muss ja rum, rum. Die anderen Gäste haben sie auch schon beschwert. Wir kommen nie mehr weiter. Aber wir haben es keinen. Aber wir holen uns noch ein bisschen in den Egel. Und noch ein Bandtuch, dass er die Schuhe ausdeckt. Er kommt aus seiner Egel. Dann kommt er nachher, was er tut. Der Grug geht so lange zum Brunnen, bis er durchkommt. Was hat er jetzt noch tun? Ja. Ja. Wundvolle Ruhe. Nein, nein. Geh mal auch in die Kalle. Ich hab's auf dem Schläge laufen. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Ich hab's mir auch gebaut. Mit der Musik. Jetzt ist wirklich genug. Was ist los? Jetzt ist wirklich genug. Egal. Jetzt ist genug. Jetzt hast du mich echt so weit gebracht, dass ich mich echt nicht füllen. Ja. Aber da ist ja alle Leute gescheit. Ja. Das ist Leute gescheit. Ja. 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 Ist ja 7er Ball. Ja. 7er Ball. Ja. 7er Ball. Falls es nicht mehr fällt. Aber noch mal die Egel haben wir heute auch gelegt. Und sie ist es. Ja. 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 Reiner Staple! Reiner Staple! Einen Jäger nicht da! Haurich, mach dich nicht mal zu den Zugang! Nein, Thomas! Ah, Sau! Jetzt hoche ich die ganze Nacht hier. Ihr Buben auch wahrscheinlich nicht. Auf diese Sau, wenn ich das spiele, jetzt mache ich noch einen Schlag in den Ohr rein. Spielst du für mich weiter? Ja, Josef. Spielst du für mich weiter? Ich lasse ein Bier mal in den Erdägen. Was? Einen Runderschnaps? Mach mal! Nein, Eis heute in den Erdägen. Josef, du tust jetzt auf dem Miro rumhocken. Josef, komm! 3! 6! 6 ist gut! Lass dich ein bisschen rein in das Auto, bis der Papper rein ist. Was? Was? Oh, was? Gerade ein Fisschen! Oh, ich bin schon zu wenig besser. Hau, ich bin schon zu wenig besser. Komm, wir stoppen dich auch. Jetzt müssen wir noch schlafen. Aber Fleisch! Dann kriegt der Hacken da oben, sondern dann muss so ein Löffel drin. Können wir nicht mehr anfressen da unten? Ja, können wir nicht mehr anfressen. Aber der Einz ist für Sie, oder? Ja, der Einz, ich meine. Ich habe nur die 100 Franken, aber ich komme auch jetzt gerne. Ja. Ja, der Mann ist gerne. Schauen wir mal an. Was ist los jetzt? Bleiben! Schlaft ihr heim, oder? Was ist jetzt mit dem Tausler so? Ja, ist so, nein? Immer mein Geld. Das ist ja allein vorgestreckt. Schau du auf deine Ohren! Schau du auf meine Ohren! Schau, bis du vorgestreckt hast! Josef, du bist doch mit mir! Aua! Eben gegen mich! Für mich! Statt mir! Für mich! Ziehme! Ziehme! Ja, jetzt kommt der Freie Aua! Herz! Der Thomas wird jetzt wieder Glatsch machen. Mit seinen Gackelnen. Dann bringt sie nicht zusammen! Dann bringt sie nicht zusammen! Dann bringt die Gackel nicht zusammen! Ja, mit den Schwiglingorgen. Dann brauchen wir eine Eifelzitz! Herr Schwissbrunzel, Herr Schwissbrunzelzitz, Geil, ganz geil! Super! Hey, Boxen! Halt Auto, schauen wir! Seht ihr euch jetzt zu viel, oder? Ja, bist du jetzt gleich zur Memmenaui, oder? Ja, mach ich mal eine Pause! Ne, dann rieb den Wald mal vorhin! Der Sämme ist ja jetzt echt da gut! Schau einfach! Tschau! So, dann sind sie nachher fortet, oder? Ich und ein Humor, oder? Ich trau auch Schlachtsworten an die Herren! Obrinals! Was hat der Akel? Na, schau doch mal her! Ja, das ist ja geil! Dall hast du gekauft, oder? Dall, was macht ihr jetzt so toll runter? Halt, Deif! Tschau! Ach, wir haben nicht lang gekauft, oder? Du, dir zwar, du, dir zwar! Toll aus, Toll geworden! Luki! Gehen wir hierher mit einer Lause! Da Lause, kein Lause! Da Lause! Du weißt wieder! Der riebt wenig. Der riebt wenig, der Sau! Der Kopf, wo ist der Mann so viel? Ja, was er noch aufhört, du! Das hat doch vieles Gefühl, der Runde. Jetzt ist genug. Wieso? Wir machen noch etwas so. Ja, wir meinen schon noch etwas so. Ja, einbrechen, der halbe Sau, den haut ich jetzt an. Ja, nein, ein Gesottenes raus und ein Zeug. Das ist mein Ding, mein Ding. Das ist schon gut, mein Ding noch nicht. Hey, Freunde, das haben wir gerade ausgemacht. Aufkuss. So, jetzt ist das. So, jetzt wollen wir das. Vier Nudeln. Schnäppst du da mal runter? Freiler Wein Nudeln. Schnäppst du da? Na, klüht, das ist eine Art. Ja, komm, komm, komm. Komm, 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 komm. Los, los, jetzt kommt. Wer, auch mit der Eppsel? Wer? Herr Schnäppst. Kann ich schon nicht sagen? Oh, wo war es heute? Oh, hier sind wir zuerst gesehen, dass wir stehen. Ist nicht so weit. Ist nicht so weit. Ich muss euch hoffentlich Zeit. Ich muss euch hoffentlich Zeit. Hören auch. Hören auch, aber bald. Hören auch, aber bald. Hallo. Ich schläge mich. Ich schläge mich. Jetzt liegt es an dir. Jetzt liegt es an dir. Ich schläge mich. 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Der Wind singt dir ein liebes Lied und spielt mit deinem Haar, weil er das schönste Mädchen sieht, das hier zu sehen war. Der Wind bringt einen Gruß von mir und sagt dir leise ins Mund, dass ich an dich komm längst mein Geld verloren. Ja, Männer, aber erst mal sagst du, wenn der Gaggler wirklich so laut ist, dann soll er jemand dummewissen, oder? Nein, Thomas, die arme Mann kann schon Zeit einschlagen. Du, wir fahren wieder das Bad bauen, der Hansel, was denkt ihr euch da? Geh, nimmer, ich geh zur Gaggler, Juni, da komm ich jetzt nachher, ich bocke Fünferle, ich komm wieder auf. Dann komm ich da. Ich bin nicht drin, oder was? Was, nein, was kann ich da? Ich meine, arme, ich geh da, da hinten komm ich da, was ich mag. Dass das mal bewusst ist. Ich, jetzt könnte ich mal aufgespringen, als ein Gaggler. Ich bache auch nicht, ich geh jetzt gar nicht auf. Und dann schlage ich aus, jetzt habt ihr die Band. Der Wind in deinem Stuhl und schreibt ihr weis ins Wort, dass ich an dich... Grazie, Thomas! Thomas, jetzt haben wir gut gestärkt, jetzt haben wir gut gestärkt, jetzt sind wir da. Ich komm auch nicht. Das ist ein Gaggler, Hallo, ich bin da. Ich bin da. Ich bin da. Gaggler, die ich uns ja gesehen habe, mit der Scheisse Eigerländer, jetzt nachher, wenn du das nachher auf den Geist gehst. Du hast, was ich glaube, in 100 Geschworene brüchte armere Wanddorche. Hast du es jetzt einmal kapiert, oder? Ja, sei, sie ist komplett, da hat man gewonnen. Halt zu einem hier! Oh, und, bei Polar, Gaggler! Geh weg! Oh, du Hurt, geh mal! Auf den Halsvergang! Der dritte Schmerzgeruch! Und der Schmerzgeruch! Und der Schmerzgeruch! Oh, du Sau! Und lass' ich sein, oder was? Es ist noch eine Sänze! Ich will lachen! Und lass' ich sein, Alter! Jetzt ist er mein Moin! Jetzt nicht fein um! Jetzt nicht genug! Jetzt, ich war auch der! Komm, sozial! Versuch' dich unterstützen, wie er das Kaffee ist! Jetzt ist er mein Moin gewesen! Du hast mich genau so oft gesehen! Du hast mich kapiert! Du hast mich aus der Selfie gelockt! Armlich genug! Du hast nie kapiert! Dir kann man das Zehnmal sagen, du glaubst es nicht! Ich ist er so oft gesehen! Ich bin im Papst vorgehört, noch was drunken bei ihm gesehen, bis du daheim bist, geh mal ruhig! Lass' dir Egerländer mal in Ruhe! Geh einfach normales Bett! Und du hast es nie! Du hast es an die Spitze drin jetzt! Spitze des Eisberges! So ist es nicht so ein bisschen! Wo ist es denn herrlich? Was ist denn der Herrscherbauer? Was ist denn der Herrscherbauer? Das ist doch ganz kurz, Mann! So ist es! So ist es nur ein bisschen! Aber ich finde auch gut! Schaff'n wir wieder! Da haben wir das Meierländer mit dem Nauwand! Wissen verputzen! Nicht herrlich! Der darf wohl auch da bleiben, als unter dem Mütter! Dein Geld brauche ich nachher! Hansel, Gesundheit! Das ist wohl noch einmal! Du hast es jetzt kapiert! Und jetzt werden wir wohl erlebte ihn so ein Friedenraum! Immer langt nur auf den Kopf ausscheißen lassen! Alter! Ich muss den Ferrari hergeben nach euch die Mauer! Geil zu uns! Geil zu uns! Oder? Der Wind singt dir ein Liebeslied Und spielt mit deinem Haar Weil er das schönste Mädchen sieht Das hier zu sehen war Der Wind bringt einen Gruß von mir Und sagt dir leise ins Wort Dass ich an dir Schon längst mein Herz verlor Der Wind Der Wind Der Wind Untertitelung des ZDF, 2020